Nachhaltigkeit sollte immer wichtig sein oder ist für mich auch wichtig und ein Thema. Als Künstlerin oder als DJ versuche ich das schon in meinem Reisen oder wenn ich zum Beispiel, wenn eine Reise geplant wird oder ein Gig ansteht, dann versuchen wir quasi etwas zu finden, was in der gleichen Stadt ist oder mal auch Wochenenden zu planen, wo man nur in Deutschland spielt zum Beispiel. Eine Asientour muss man jetzt auch nicht zweimal im Jahr machen, also ein bisschen darauf achten, dass man nicht zu oft rüberfliegt, weil es lohnt sich halt auch einfach nicht wirklich. Und wir arbeiten gerade an einem Sustainability Rider, das heißt, dass man schaut, dass ein Hotel in der Nähe der Venue ist, dass es fußläufig ist zum Beispiel, dass man ein geteiltes Auto hat, sodass man da auch spart. Und bezüglich Label ist das ganz neu, dass wir deswegen auch mit Objects zusammenarbeiten wollen, eben weil das Thema Nachhaltigkeit präsent ist bei denen und wir das auch gerne mehr in unserem Label mit einfließen lassen wollen. Letzten Endes stellen wir natürlich ein Produkt aus Plastik her. Das ist so und das wird auch so bleiben. Aber man kann infrastrukturell da schon viel machen, was wir auch gemacht haben. Hier ganz konkret an der Maschine heißt das, dass wir überschüssiges PVC auffangen, sofort granulieren und dann hinten dem sogenannten Extruder, in dem die PVC-Pellets erhitzt werden, um dann genau, also hier kommt der Verschnitt quasi raus. Ja, man muss sich das so vorstellen. Es gibt 2 Standardgewichte für Platten, einmal 140 Gramm, einmal 180 Gramm. Wenn du 140 Gramm pressen willst, musst du erstmal 175 Gramm einsetzen, ja? Damit man genug Masse hat, die ausgepresst werden kann. Der Überschuss wird dann hier von dem Messer abgeschnitten, kommt über die Rutsche hier rein. Die Reste können wir dann hier dem Granulator zuführen. Der ist jetzt gerade nicht angeschlossen und wir wollen das sozusagen auch möglichst automatisieren. Warum verzichte ich nicht auf Vinyl, ist so die große Frage, die ich mir selbst auch immer stelle. Weil ich natürlich in der Ambivalenz und in einem großen Widerspruch mit mir selber stehe, dass ich ein Medium zum Arbeiten benutze, was nicht nachhaltig ist. Ich selbst lebe auch oft mit Widersprüchen und das ist mein größter Widerspruch in meinem Job, glaube ich. Es ist total schwierig für mich, da loszulassen, weil ich konsumiere Musik trotzdem anders. Vinyl kaufe ich bedachter und überlegter. Weil der Konsum dieser Musik einfach, oder diese Platte steht ganz lange im Schrank. Also ich überlege mir schon 5-mal, ob ich diese Platte jetzt kaufe oder nicht. Weil wenn sie verstaubt im Schrank, bringt sie irgendwie niemandem was. Mir macht es keinen Spaß, ich habe Geld ausgegeben, das ist Verschwendung einfach. Das ist die einzige Zeit, wo ich nicht online bin, wenn ich am Plattenschrank bin. Und ich wähle Musik selektierter aus und bedachter und mir macht das Produkt an sich auch Spaß anzuschauen, weil es steckt so viel Arbeit dahinter einfach und das bringt einfach so viel Emotion irgendwie für mich mit und für mich selbst auch, wenn ich diese Platte kaufe, dass ich weiß, wie ich mich gefühlt habe, als ich sie gekauft habe, wo ich war vielleicht oder mit wem ich mich unterhalten habe, mit welchem Plattenladenbesitzer ich mich unterhalten habe und das finde ich schon ziemlich cool irgendwie. Es gibt Musik, die ich niemals entdeckt hätte, wäre ich nicht im Plattenladen gewesen. Und das ist was Besonderes einfach. Und das kann Spotify, wird das irgendwie niemals erreichen, die Geschichten, die man irgendwie dann hört. Das ist schon, klingt altmodisch, aber das ist schon einfach eine Interaktion zwischen 2 Menschen, die auf einer Streaming-Plattform einfach nicht passiert. Jetzt stehen wir hier vor unserem Kühlsystem. Das ist verbunden mit unseren Kühltürmen draußen und das ist eigentlich der Teil unserer technischen Infrastruktur, mit dem wir
unserem Nachhaltigkeitsanspruch wirklich sehr gerecht werden. Das ist meines Wissens nach das erste kommerziell erhältliche Kühlsystem, was mit Wasser als Kühlmittel arbeitet. Ne? Wenn man so ein System jetzt mit den davor vergleicht, dann läuft das hier etwa 70% energieeffizienter und CO2-neutral. Ich fand die Vorstellung schon immer cool, ein Label zu haben, einfach weil es so was Eigenes ist. Es ist gar nicht mal so, ich weiß gar nicht wieso, es ist so ein bisschen quatschig irgendwie, aber es war immer so cool, ein Label mit so einem Namen und einer Grafik und Musik, die man cool findet. Und ich glaube, ich habe das Label aber auch gemacht auf den Fokus, mehr Frauen und nicht-binäre Personen auf dem Label zu repräsentieren oder queere Künstlerinnen, weil mir das ein Anliegen ist, weil es gibt noch zu wenig queere oder weibliche Personen in der Produktion. Es gibt viel, viel mehr gerade. Das merkt man in 2 Jahren. Die Tendenz ist steigend, würde ich behaupten. Genau, aber das war einfach nur so ein Herzensprojekt, das ich realisieren wollte eigentlich. Und dann habe ich mir gedacht, ich möchte da irgendwie nochmal aus biografischen Erfahrungen selbst als Frau in dieser Szene irgendwie gewachsen oder am Arbeiten, möchte ich diese Erfahrung halt auch irgendwie mit einbinden in das Projekt. Und dementsprechend ist es dann Pariah geworden. Natürlich steht die Musik im Vordergrund, aber wir leben halt in einer Gesellschaft, in der es einfach Ungleichheiten gibt, aufgrund von einem konstruierten binären Geschlechtersystem, aufgrund von Herkunft, aufgrund von Klasse. Und das ist halt einfach schwierig dann zu sagen, dass man diese Aspekte auslässt, weil dann ignoriert man die Ungleichheit in dieser Gesellschaft. Und die elektronische Musikszene ist ein Spiegel unserer Gesellschaft, auch wenn sie eine Subgruppierung oder eine Subszene irgendwie ist und, oder subkultureller Underground oder wie auch immer man es bezeichnen möchte. Und ich glaube trotzdem, dass es wichtig ist, diese Aspekte mit reinzubringen, weil man möchte ja die Diversität, die man in der Gesellschaft hat, vielleicht auch in anderen Szenen abbilden. Und dann, glaube ich, kann eine queere Person oder eine weibliche Künstlerin oder eine nicht-binäre Person genauso gute Musik produzieren wie ein Mann. Und dieses Kriterium wurde ja immer in Frage gestellt. Also es waren ja oft oder in der Szene waren es ja oft Männer, die dominiert haben. Deswegen, glaube ich, braucht es starke Stimmen, die das unterstützen und solche Projekte ins Leben rufen, um nochmal so ein bisschen Support zu geben und nochmal Unterstützung zu zeigen und zu sagen, nee, wir schwimmen hier eigentlich gegen einen ganz anderen Strom und jede Person kann gute elektronische Musik produzieren, wenn sie sich irgendwie damit auseinandersetzt oder wenn es ihr Spaß macht oder so. Deswegen empfinde ich das als so wichtig irgendwie auch für meine Arbeit und für meine eigenen biografischen Erfahrungen, die ich halt auch gesammelt habe in diesem Bereich.